Quietschen an Türen beseitigen. Früher, wenn eine Tür quietschte, hat Oma nicht lange gefackelt. Sie griff zur blauen Dose mit dem Duft unserer Kindheit. Ein Klecks Vic Vaporub auf den Finger, ab aufs Scharnier, ein bisschen reiben. Fertig. Die Tür schwieg. Und wir staunten. Wer hätte gedacht, dass dieser Erkältungsbalsam auch als Schmiermittel durchgeht? Aber es funktioniert. Die Salbe gleitet in die Ritzen, nimmt dem Metall das Kratzen. Und plötzlich wird ein nerviger Ton zu einer Erinnerung. Ein Stück Alltagszauber, das ganz leise wirkt, so wie Oma. Und genau deshalb fangen wir hiermit an.